Christi zurück zu Fallout 4 in einer kleinen weiteren Aufnahme. Das müsste nun Episode 9 sein. Ja, ich nemm halt jetzt a bissje vor auf und so hab ich dann a bissel mehr Spielraum für anderes. Genau. Ja, man kennt Fallout 4 mittlerweile. Auf YouTube wird es ja auch und abgespielt, gell? So. In dieser Aufnahme, ich war kurz einkaufen. BZW hat was verkauft. BZW hat uns diese eine Waffe, diese hier, zurück in den Automatikmodus verbessert, gebessert, entbessert, ja, was weiß ich. Und natürlich müssen wir noch a bissel mehr leveln in Richtung Automatik, genau. Dass wir da auch mehr Schaden machen. Du gehst mir echt auf den Sack. Verdammt! Naja. Haha. Brauchen wir alles. Cambridge Polymer Labs, der Weltmarktführer bei kommerziellen Kunststoffen. Mitarbeiter gesucht. Noch heute bewerben. Dauert zwar a bissel, bis die Gegner momentan Sie träumen von einer Karriere in der Wissenschaft? Cambridge Polymer Labs. Laserpistole. In verschiedenen Positionen. Noch heute bewerben. Dauert zwar a bissel, bis die Gegner das Zeitliche segnen und auch das Gras beißen. Aber was soll's. Mein Gott, wir haben ja Zeit. So. Und ach ja, falls du dich fragst, das wollt ich vorhin schon mal sagen. Ich entschuldige mich, dass man da a bissel mehr sieht vom Charakter, aber unter diese gemoddeten Rüstungen kriegst du sonst nix anderes rein. Das ist das Problem. Ja, super. Boah, du bist a fester Trottel. Jetzt müssen wir was anderes überlegen. Okay. Wo ist denn der Hansch? Kontakt! Warum schalt der vom Weits immer aus? Das kapier ich net. Ja, spielen wir jetzt Spiele oder was, du Trottel? Okay, jetzt haben wir das auch. Nö, brauchen wir nicht. Perfekt. Und ja, Nuka, sollten wir bald mal ein Sturmgewehr finden, werden wir natürlich auch deine Waffe wieder benutzen. Jetzt schau ich nur grad. Okay. Wart amal. Wart amal, Mädel. Eini da wieder. Da war ja Wissenschaft, okay. Ja, aber da hab ich ja schon alles gemacht, soweit bei der. Na gut, haben wir das auch erledigt und ab zum nächsten. Na, wie liegt's jetzt da, ha? Jetzt überleg ich nur grad, wo. Da bei der Fabrik. Und da oben ist die Kirche, genau, da wollt ich hin. Das wird jetzt so ein bissel ein Abenteuer. Aber scheiß drauf. Ein bissel was bieten möcht ich euch ja schon, wenn wir da jetzt neu angefangen haben. Aufgrund des Updates. Na gut, wie schon mal erwähnt. Das Update ist nichts Weltbewegendes. Genau, da unten, das will ich machen. Aber wir werden uns da von hinten anschleichen. Tato, Tato, Mato, Gelato. Ah, hier ein Pilz. Brauchen wir. Sobald wir ein Sturmgewehr haben, können wir nämlich die Waffe vom Nuka auch machen. Wer? Ganz ruhig, Mädchen. Findet sie und tötet sie! Wer ist da? Wo ist die kleine? Die ganze Aufregung wegen nichts. Da ist nur ein Geschützturm, gell? Oh mein Gott, an der werden wir uns jetzt die Zähne ausbeißen. Das wird ein bissel dauern, glaub ich, bis wir die fertig haben. Aber scheißegal. Ich hab mir's ja ausgesucht, weil ich endlich einmal, weil ich mal ein bissel was anderes machen wollt. Jemand da? Na, außerdem gibt sie wahrscheinlich super EP. Shit. Für 60 Sekunden. Das Dumme ist, dass sie grad mitten im Angriff ist. Hydra, was ist das? Keine Ahnung. Karotten. Ich weiß nicht. Ich hab aber auch keine gescheiten Waffen. Bist du deppert? Die Alte fahrt an. Hast dich. Passwort. Da hinten ist noch ein Geschützturm. Jetzt erst. Wahrscheinlich erst grad fertig masturbiert, ha? Okay. Perfekt. Sehr gut. Ja, das kennen wir, glaub ich, alles schon. Die Lilly und ihre Schwester, bla bla blub. Wow. Kann eh sei, dass das a Zwoiteiler wird. Weiß ich noch net. Brauche mer net. Mal schauen. Ja, die Säge hätt mer jetzt net braucht. Ich kann eh nirgends da was machen eigentlich. So, jetzt speichern mer da mal ab. Es wird ja nicht einfacher, sagen mer's jetzt einmal so. Und vor allem im Überlebensmodus wird's dann unten raus auch net einfacher. Komm schon her, du Wichser! Ich hätt gesagt, Wichserin. Naja gut, klingt aber auch a bissel deppert. Naja. Scheiße, mir geht die Muni aus. Das halt ich net aus. Der hat gesessen! Du willst unbedingt den Bösen spielen, was? Ja. Na komm! Oh, das ist ganz schön, das ist relativ fordernd, muss ich sagen, ja. Aber es macht mords a Gaudi. Bin ich froh, wenn mer die dementsprechenden Waffen haben. Hab ich irgendwo RadAway? Ja. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Also, und wie lang das dauert, bis das alles aufgeladen ist. Na, das wird im Überlebensmodus noch geiler. Mann, du warst schon immer ein Scheißding. Die bekomme ich so nicht auf. Ständig rumzumeckern. Was zum Teufel war das? Aber offen und ehrlich gesagt, Das ist doch scheiße. Ich genieß das grad voll, den Schwierigkeitsgrad. Scheiße, was war das? Nix. Braucht ma net. Ihr habt wegen dem Sohn Alarm gemacht. Fräulein, ich würd mal die Schnauze halten. Dachtest wohl, du könntest dich verstecken, was? Ja. Irgendwann wirst du nachladen müssen, Arschloch. You feel very sick. Warum? Alter, das is e Herausforderung, das kann ich dir aa versprechen. Einfach nur du oder ich? Er muss weg und dann muss sie. Du bist nichts. Nichts. Husch. Halt die Goschen, halt die Goschen, speichern. Upsi. Ich spür noch net einmal, Alter, ich spür auf sehr schwer. Jede Schwierigkeitsstufe beeinflusst den Schaden und die Wahrscheinlichkeit, legendären Feinden zu begegnen. Überleben erweitert diese zusätzliche Herausforderungen, zum Beispiel keine Schnellreise, und gespeichert wird nur, wenn man schläft. Oder? Ja, aber da is aa drinnen. Die kleine Schlampe beruhigt sich grad e bissel. Wart einmal. Ich hab ja. Husch. Ja, wir müssen dann eh, wenn wir das fertig haben, müssen wir dann sowieso mal irgendwann einmal schlafen. Aber es is einmal wirklich was anderes. Und dabei sind wir aber noch nicht einmal durch. Durch den Horror. Jemand da? Immerhin, das is jetzt am blödesten. Wie kann ich das am besten gestalten? Viel Zeit hab ich nimmer. Ich hab da irgendwo Energiewaffen. Da is sie. Na. Wir müssen schauen, dass wir unbedingt noch Addictol finden, irgendwie. Ah, das da ist es. Ich nemm da jetzt aber nur das Essen mit, gell? Hey, was, Mädel? Ich weiß. Ja, den einmal loswerden. Halt die Falten. Den gröbsten Scheiß haben wir aber noch vor uns. Nur immer wieder auf die Deckung achten von hinten, weißt? Okay. Ja, die Dosen sollst net mitnehmen. Mei. Frau, es reicht eh, wenn ich schon zeitenweise dümmlicher bin wie alles andere. Da musst du net aa noch einen draufsetzen. Jetzt legen wir. Fatman. Ja, ja, ich weiß, ich weiß. Aber der dümmste Abschnitt kommt aber erst. Das müssen wir uns da mal durchboxen und dann müssen wir uns oben noch durch außiraffen irgendwie. Hier kommt Civilization von Danny Kaye. Genau. Entschuldigung, dass ich jetzt ein bissel ruhiger bin. Wart einmal, ich hab e Idee. Diese Ja, is schon besser. War aa noch net das, was ich such und brauch. Vielleicht funktioniert's jetzt besser mit dem VATS. Mal schauen. Aber es ist so richtig. Hinaus in den Kampf, Baby. Guck, guck. Speichern. Ich muss eine Gehirnerschütterung haben. Schon 100-mal gemacht. Glaubst du, bei dir wird's anders laufen? Shit. Bitte, Mädel, mach ihn fertig, bevor du hie bist. Bitte, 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 bitte. Nö, sie tut's net. Dann muss ich wieder machen. Es is e Herausforderung, bist du deppert. Hab ich schon lang nimmer gemacht. Du lebst noch? Meine Fresse! Nö. Brauchen wir jetzt net. So, ich schreib da jetzt drieber, gell? Jeden Fortschritt speichern, weil nachher in dem Überlebensmodus geht's eh nimmer. Ja, was hast du geglaubt, du Trottel, dass ich mich umbringen lass, oder was? Heilige Scheiße. Ja, was jetzt, wie jetzt? Ich kenn mich nimmer aus. Hab ich irgendwas, was mir schnell hilft aus der Patsche? Rocket. Alter, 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 mach mich net fertig. Scheiß Spiel. Alter Vati. Na, noch net. Wie viel Kilo kann ich denn noch tragen? Es is nimmer viel, hörst du. Purified Water und hat aber trotzdem Rad. Naja. Ja, brauchst nur herkommen, Alter. Brauchst nur herkommen, dann tu ich halt irgendwas. Ich weiß es net, keine Ahnung, was ich tun soll. Schauen wir mal, ob das was wirkt. Jetzt hab ich da kein Muni mehr. Hab ich auch kein Muni mehr. Dein Zeug ist den ganzen Aufwand hoffentlich wert. Nö, net unbedingt. Du hast kein Freid damit. Und betreibst nur Recycling. Wo bist du, Arsch? Alter Vati. Meine Nerven. Ja, ich weiß, du bist krank. Nimm mal mit. Shit. Schau. Und ein Oh. Puh. Na, oder? Wir nemmen's einfach einmal mit. Wir brauchen ja immer wieder neue Waffen. So lang, bis ich mich halt für e Waffen entschieden hab. Brauchen wir alles net. Wie viel Gewicht hast denn? Übergewicht. Viel zu viel. Stahl kriegen wir gleich mal zusammen. Blub, blub. Sicher, wegen dem bissel fressen. Alter, Spiel, du bist ja zeitenweise auch ein bissel plemplem. Ach so. Ja, das ist das, was ich vorhin gemeint hab. Was hab ich denn das vorhin angehabt? Ich, genau. Das war der Charisma-Hut, genau. Mal schauen, vielleicht können wir ja alles eindrucken in den Magen, was nicht unbedingt irgendwas mit Dings zu tun hat. Mit Radioaktivitäten. Ribeye Steak, 1 Kilo. Hau mir rein. Ich schlaf einmal 2 Stunden. Da unten ist, glaub ich, nix. Da oben ist, glaub ich, dabei auch nix für uns. Muss schauen, wie ich die Krankheit loswerd. Hydra, Rad-X. Ich hätt gesagt, ist das jetzt abgeschlossen? Ja. Ich hätt gesagt, wir schauen, dass wir jetzt da. Wir machen jetzt ausnahmsweise eine Schnellreise. Ah. Kurzen Augenblick. Klebeband, Terpentin. Wächter-Power-Rüstung. Ah. Genau, das is ja aa so was übern Wilde Ghule. Übern, ach du Scheiße. Ja, das schaffen ma net. Weißt was, soll er uns amal umbringen, bitte? Ich hab eh gespeichert. Dann machen ma das später. Na komm, schieß. Gut. Das is aa was vom Creation Club, dann machen ma das später, wenn ma bissel besser beinanner sin. Weil den schaffen ma noch net. Gut, wir machen jetzt eine Schnellreise in Richtung Sanctuary und dann, ja, was machen ma dann? Weiß ich noch net. Cambridge Polymer Lab. Ich hätt gesagt, in der nächsten Aufnahme spazieren ma in Richtung Sanctuary, net Sanctuary. Vom Starlight Drive-In weg in Richtung Diamond City, damit ma mal Diamond City frei haben. Genau. Uns wird eh genug Blödsinn passieren. Also jetzt bitte, nein, net Starlight Drive-In, ich muss Sanctuary. Ja. Die zwei sollen machen, was sie wollen. Wir haben eh genug zu tun. So, da. Da um den Teich is ja, glaub ich, aa irgendwas da. Das könnt ma aa angehn. Wurscht. In ein paar Minuten is die Episode vorbei und dann. Oh, bist du deppert. Perfekt. Außerdem braucht's jetzt einmal Mütze vor Schlaf. A, B, C, D, E, F, G. Weg. Weg. Passt. Den Fat Man halten ma uns dabei. Die drei Laserpistolen halten ma uns aa. Oder die Waffen, was ma dabei net brauchen, tun ma dabei da einer. Drei Laserpistolen, die vier Molotow-Cocktails, six mit der, das könnt ma eigentlich aa nutzen, jetzt wo ich's grad sieh. Ja, wie du siehst, es is halt sehr. Es is halt schon sehr, ja. Ja, sehr halt, ne? Also sehr, ne? Es is halt schon, ja, extrem zeitweise, aber egal, es is herausfordernd. Ich hab ja irgendwo a Kleidungskiste. Wo is die? Da is sie. Da muss ich mir aa noch was einfallen lassen. Ein Licht dazu oder was? Ich bin ja schon blind. Modische Brille. Die Armeeuniform nehmen ma mal net mit. Und die Power-Rüstungsteile tun ma da dazu einer. Ja, viel mehr können ma da jetzt eh net machen. Perfekt. Ja, da werren ma noch e bissel brauchen, bis ma den Typen schaffen. Aber egal. Wir haben ja Zeit, wir haben ja Zeit. Mentats. Aber weißt was? Wann ma gscheit san, da haben ma eh genug. Wann ma intelligent san, machen ma da fertig, dass ma das nächste Level abkriegen auf die Schnelle. Und dann könnt ma eigentlich wieder in den Charakter investieren in der nächsten Aufnahme. Ich möcht ma das Level aber so weit gehalten, ich möcht ma aber das Level dann so weit gehalten, für Situationen, wo ma's dann wirklich brauchen. Siehst du, da braucht ma noch Schrauben, 15 Stück und a Sturmgewehr. Camps, da müssen ma einer. Cat Eye, Dirty Wastelander. Da haben ma a dabei da einer. Da lassen ma an drinnen. Wir nehmen uns einmal fünf, nein, wir nehmen uns einmal fünf Chat mit. Genau. Karottenblume, das können ma eigentlich für Camps nutzen. Einmal Med-X. Psycho, lassen ma da. Kommen wir mit Psycho überhaupt gegen den an? Na. Na, da haben ma keine Meter, glaub ich. Rad-X, da haben ma a paar auf die Seiten. RadAway, da haben ma a paar auf die Seiten. Ja, das lassen ma a noch da. Da können ma a noch Futter einer tun. Da haben ma a noch e bissel was herinnen, wie du siehst. Ja, wir müssen mal e bissel ausrahmen, weil sonst. Addictol brauchen ma unbedingt, unbedingt. Wir müssen schauen, wo ma das herkriegen. Aber ich glaub, in Diamond City war a guter Beginn für den Scheiß. Boxing Times, unmarked, unarmed, okay. Buffout gehalten ma uns. Ah, minus 2 Wahrnehmung. Okay, aber das hab ich gar nicht geschaut zuerst. Ist egal. Kartoffelchips, Köterkeule gehalten ma uns. Schleichattacken, 10 % mehr Schaden. Laden nehmen ma mit. Med-X. Was ist das? Ah! 10 % beim Dialog mehr. Ah, warte mal. Nuka Grape nehmen ma mit. Psycho nehmen ma mit. Okay, nehmen ma mit. Ist gebongt, das lassen ma a da. Na, na. Dreimal Zuckerbomben. Super, und wir sind schon wieder e bissel ausgerammt. Toll. Ja, das is anstrengend. Passt, da kann ich nix mehr machen. Drüben kann ich aa nix machen. Kann ich beim Gwand noch irgendwas deichseln? Wart, das schauen wir uns noch an, dann muss ich die Kleine eh hielegen über die Nacht. Dann muss ich die Kleine eh hielegen. Hilft eh nix. Weil siehst eh. Das wiegt mir alles momentan ein bissel zu viel. Da kann ich eh nix dran und machen. Da hab ich eigentlich aa schon alles rausgeholt. Passt. Also, ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt. Mir hat das jetzt richtig, richtig a Gaudi gemacht, muss ich dir ehrlich gesagt sagen. Und beim nächsten Mal bahnen wir uns einen Weg Richtung Diamond City, hätt ich gesagt. Genau, aber dann können wir nämlich einmal die Dings freischalten. Falsch, eine Sache müssen wir noch erledigen. Ich hab da unten nämlich schon was vorbereitet. Da bin ich jetzt grad erst draufgekommen wieder. Hihihi. Wir machen so und so. Jetzt überleg ich nur grad, was können wir da nehmen? Machen wir so. Ja, tut mir leid, aber wir müssen uns jetzt einmal mit dem Verkauf von Wasser über die Runden helfen. In puncto Kleber et cetera, damit wir überhaupt einmal weiterkommen irgendwie. Normalerweise Energiegeneratoren. Scheiße. Wissenschaft. Egal, wir nehmen da zwei Stück. Wir nehmen da zwei Stück. Und schließen einmal überall zwei an. Einen können wir wegtun. Genau. Ich hätt gesagt, den tun wir da einlagern. So, da müssen wir uns jetzt halt mit Wasser über die Runden halten. Zum Verkaufen. Das bringt einiges. Und der Rest, den siehst du dann später. Plopp. Na komm her. So. Perfekt, das lassen wir mal so. Das geht wieder nicht. Obwohl ich der Meinung bin, es wär gschickter, wir holen die Sims Settlement Mod noch bevor wir weitergängen. Also das heißt, rein theoretisch, rein aus der Theorie raus, von Diamond City weg runter. Na, weißt was? Wir scheißen da jetzt net lang umetum. Ich will jetzt ehrlich sein mit dir. Wir werden das Ganze anders machen. Na, ich überleg mir was. Das eine Level-Up halten wir uns für eine Situation, in der wir was brauchen. Und zurück nach Starlight Drive-In. Wir werden dort so ein bissel warten, bis das alles ein bissel aufgefüllt is. Ja, mir wird schon was einfallen fürs nächste Mal. Also, ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt. Ich entschuldige mich mal wieder für die Überlänge. Ich schaff das einfach net. Es tut mir leid. Ich schaff das net. 45, 40 Minuten. Siehst du, wir sind schon wieder bei 52. Aber scheißegal, wir haben ja genug zu tun, das soll uns net abhalten davon. Und unser Charakter muss jetzt einmal eine gewaltige Zeit schlafen. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen, ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt. Und ich hoffe, man sieht sich. Baba dabei.